Wieso haben wir in der Schweiz eigentlich nur einen Ausdruck für Geruch und Geschmack wahrnehmen? Ihr stellt mir Mundartfragen und ich beantworte sie euch. Los geht's. Im Standarddeutschen unterscheidet man ganz klar Schmecken mit dem Maul und Riechen mit der Nase. Das Wort Schmecken gibt es aber schon länger als Riechen. Das heißt, früher hat Schmecken mal überall Geruch mit der Nase wahrnehmen bedeutet. Bevor ich mich auf die Recherche gemacht habe, habe ich gedacht, Schmecken bedeutet in der Schweiz einfach überall beides. Aber für gewisse Dialekte, zum Beispiel zu Luzern, stimmt das gar nicht. Dort bedeutet Schmecken anscheinend wirklich nur das, was man mit der Nase wahrnimmt. Für Schmecken mit dem Maul sagt man zum Beispiel einfach, es ist fein. Aber es gibt nicht ein eigenes Wort dafür. In der Schweiz übernehmen wir einfach nach dies nach Schmecken für Geschmack wahrnehmen aus dem Hochdeutschen. Für viele, mich eingeschlossen, tönt das schon recht normal. Bei was wir uns im Schweizerdeutschen aber einig sind, ist, dass man nicht einfach sagen kann, es schmeckt mir, wenn etwas fein ist. Auf Hochdeutsch ist das mit es schmeckt mir problemlos möglich. Wie stehst du zum Schmecken im Schweizerdeutschen? Fehlt dir die Unterscheidung zwischen Maul und Nase? Weil mir ehrlich gesagt schon. Schreib mir deine Gedanken gerne in die Kommentare.